Ich glaub's nicht, Mann. Er ist allein gewesen. Aber weißt du, mal eine Frage, wieso sind nicht zwei von euch übers Dach von der anderen Seite gekommen? Ja, und ich sag, Nur ich sag, so. Ich sag, rush, rush, wir hätten dann können das dritte rushen, aber nein, ich muss allein rein, der Dani steigt irgendwie über Nur den um das Zaun drüber und bleibt klarzustellen. stehen. Gut. Wir sind 5 gegen 1 gewesen, hä? Okay? Fünf! Nein, du bist ja abgesnackt worden, du kleine Ah ja, Pussy, der wie eine du habe ich einfach noch, gestanden der eine bist. habe ich aber noch gekillt. Das heisst, ja, okay, vier! Gut, ich sag, rush, unser Sniper hängt auf dem Stein, da können wir wegrechnen. Ja, ich habe Gut. meine Rolle gespielt als Sniper. Ja, wieso hast du ihn denn nicht abgesnipert? Weil ich nicht gesehen habe. Das Fenster ist offen gewesen, das müssen abdrücken. Ja, Ja. ey, Chill. Ja, aber mein Fenster ist Chill rechts jetzt, versetzt irgendjemand gewesen. übersteuert hier gerade. Ja, du. Mein Kopf ist gerade am Brennen, ich glaub's Was immer ist noch mit nicht. dem Mr. Kriuxus? Das ist ein Mongo. Schon gut, er soll nur raus. Jo, Ich wäre nicht mal böse. Der Liefe, der große 4 gegen 1. Okay? 3 Vier. gegen 1. Und dann habe ich gesagt, rush. Vier Okay. gegen einen. 4 Hat gegen der 1. jetzt Dann habe ich gesagt, rush. Und Ich weißt muss du, allein es kommt noch dazu, dass ich nicht die ganze Zeit markiert habe. Okay? Vier! Wo ich gestorben bin, hast du noch irgendwann markiert, gehabt, gell? Wir sind gerade nacheinander gestorben, Rucke. Musst gar nicht so tun. Aber ich habe einen noch geholt. Also, Ja, wie meine scheiß Bank an der Fotze. Vier! Ja, okay, wir haben es verstanden. 4 gegen 1. Kann Dieser passieren. Sniper ist ein Scheiße. Nein, das kann nicht passieren. Was ist denn da, Mann? Oh! Wieso killst du mich? Dazu. Wird da noch jemand raus? Wieso killst du mich? Kann mir jemand aufhelfen, bitte? Ja, die hilft dir schnell. Danke. Wieso killst du mich? Fuck you. Mann! Was ist das Problem? Nein! Alter! Ah. Was? Was ist los? Was ist los? Wir gewinnen! Easy Runde! Nur schnell aufgestanden, ey. Vier Runde, der Ja, ja, das- Ich bin am dran, ich bin dran, alles gut. Jetzt ernst? Ja, gerade dort, wo wir gestorben sind alle. Also, What the fuck? Also Jungs, ich schwöre auf meine Mutter, ich komme mich persönlich besuchen, wenn er jetzt das verliert. Oh. Ich sehe, dass du auf Graubünden Ich komme überall. Die machen Scheiß. Ich will Ich fast überlegen, die schwör. anderen zwei abzuballern. Nur was du. Jungs, killen zur Sicherheit die. Hey, bist du blöd? Hör auf! Ich hasse Loch! Der ist in-game. Ja, das ist ja mein Ziel. Ich schwöre, Jungs. Ich sehe sie jetzt schon, ihr werdet sowas von sterben. Oh, gut. Ah. Ich geh Das schnell ist einen voll wichsen, ins komm mal Gesicht grad. Fucking hell, ey. Voll ins Gesicht. 4 gegen 1! Ich glaub's nicht, Mann. Irgendwer ist. So, jetzt, Jungs, hört das zu. Jetzt. Wir sind gut. Gola Fröschli! Wir sind super. Wer jetzt Jungs, so? hört gut zu! Live! Okay? Wir kämpfen jetzt. Es geht hier um alles. Okay? Es geht um deine Mutter. Ja, das erst recht. Oh! Komm, es mir so werden kein Kollege mehr. Okay. So, Concentration. Es ist live, okay? Das ist real life. Das ist nicht mehr Game. Wieso Okay? killt der Ali? Was hat denn der fürs Problem? Ist er von seiner Dani, Mutter Dani, geschlagen Dani, worden? das ist das Leben, okay? Das ist fucking Leben. Oh, ich hab grad die Lunge ausgekostet. Es liegt am Boden. Hätten's. So, wir Die sind gehen wieder jetzt, rein, so. wir gehen jetzt da drinnen, ficken sie in den Arsch. Ohne Kondom. Okay. Der danach- geht mal in AIDS oder Danach was ist gehen wir der Plan? fette, fette Party machen. Okay? Mit Nutten. Ich gebe einen aus. Ja, wichtig Nutten. Zwei. Am Zwei Dani, ist am Dani drei das ist schon gut. ziemlich Beruhig dich. grosszügig. Okay, Jungs. Live, hä? Oh, lag. Live. Oh, leck. Nein, das ist real life, habe ich nicht gesagt. Ist das ganz da oben, wirklich? Ja, dort hat es Leute gehabt. Da können wir von oben runterballern. So etwa, ja. Ah, fuck life, ich riskiere. Das ist real life! Bei denen? Bin auch drin. Da bei mir ist verstärkte Wand. Er macht Thermite. Ja, Der könnte also sprengen. Ich bin Thermite, ich komm grad. Achtung, Explosion. Sprengbereich räumen. Hä? Nein, da, die Wand. Rechts, genau. Was? Ich habe ihn nicht gekillt. Bleibender Gegner. Rechts ist einer. Oh shit. Biogefahrenbehälter lokalisiert. Nice. Schön, Jungs. Das ist live. Eigener Transport. Das ist live. Lasst mir zu. Das Leben hat uns. Fuck! Er ist nicht sicher. Ich meine, weißt du, wir sind live. Wer ist Aha. Wir Twitch auf live. Nein! Aber unser Leben ist live, weißt du? Es läuft jetzt. Ist live. Okay? Na, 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 na. Genau. Okay? Wenn einer stirbt, da? Der Dani der hat's stirbt, Final der stirbt für Countdown. life. Nein. Warum habe ich das nur gesagt? Nein! Wie ist denn Oh shit, eine Karre! reingekommen? Oh shit. Die Drohne der Gegner hat Nein. Biobehälter lokalisiert. Jungs, was habe ich vorher gesagt? Ja, du hast gesagt, oh shit, ich kann ihn wirklich krieg ihn nicht. Ich habe nicht Ah ja, gehabt. bitte alle Rüstung nehmen, weil die Gegner können die Rüstung auch aufnehmen. Wow. Fuse! Underground! What the fuck? Ich komme, Corres! Ah, help me. Sind sie jetzt Ja, das echt? ist ja praktisch. Wo sind Das ist sie? ja praktisch Sind sie schon da oben drin? Der Fuse hängt am Fenster wahrscheinlich. Ah Mann, schieß mich an, Diego suchen. Ey. Die sind da, die sind da. Drinnen? Hä? Fuck life! Oh shit. Letzter Verbleib. Was? Hat einer überhaupt einen gekillt? Nein, die sind alle rausgegangen oder aus dem Spiel entfernt worden. Aber look, wir müssen zuschauen. Ja, was ist da? Hä? Was hat denn der gemacht? Das habe ich gemacht. Ja. Easy win! Easy win! Ja, gesehen. wirklich. Wir sind brutal kompetent. Das ist live. 3-1.